Warum greist ihr euch da hintere? Ach so, wegen seinem Kostüm. Was für Kostüm? Ja, weil er ausschaut wie ein spanischer Mafia-Boss. Was geht? Wacken mit Haris in der Sandler-Edition heute. Pokémon Go. Wir sind, glaub ich, die einzigen Leute, die das Pokémon Go! Das stimmt wohl, ja. Also recht viele Leute spielen's nimmer. Und wir sind die, der harte Kern. Der harte Kern. Jetzt gibt's Lockmodul Action. Er dreht durch. Ja. Passt. Das war's. Das heißt, das war's, Alter. Wir gehen jetzt auch nach einem Jahr wieder. Wir sind wieder da, es ist Sommerzeit. Freiluft spielen. Schön, schön gesagt. Ich bin schon gespannt, ob heute wieder so viele Chinesen daherkommen wie beim letzten Mal. Ich war dabei. Jetzt sollte ich langsam mal mein Handy aktivieren, oder? Warum bist du aus dem Zyklos abgegangen? Was? Das ist der Fall. Das, wenn die spanische Verhörungstaktiken, oder? Ja. Er ist einfach in die Videoschule gegangen. Oder was? Nein, ich fühle mich eigentlich wie die ganzen Großväter. Nein. Die Kamera voll ins Gesicht. Ja, voll. Hey, hey, hey. Warte mal, komm her. Was willst du sagen? Ja, ich spiel schon den ganzen Tag und Was hast denn du, Haberer? Spencer Impression war so geil. Der jeder fehlt nur für die Experience, für die Real Experience. Und da schlecht mit dem Auto dahercruisen. Aber das war ja das Ärgste, wenn auf einmal so am Radweg daherfahren. Mit dem Auto. Hey, der Type Adopts ist da. Wir haben stattdessen einen anderen heute dabei. Der ist bei weitem leiser und. Jetzt gehen wir wegen einem Kappa da viere, oder was? Sicher, Alter. Was geht denn da? Kappa-Tour. Let's go. Let's go. Kappa-Tour. Da ist das Ding. Woo! Let's get your hype on, Kappa-Tour. Sag mal der Kappa der Face. Sag mal, sag mal. Sag mal der Kappa der Face. What a face. Sag mal der Kappa der Face. Alter, Remo, ey. Das hab ich noch nicht. Alter. Wieso ist der so weit links? Ach so, da ist er zu weit. Zu weit. Muss ich noch gescheit weit wegschnalzen. Ich hab so einen Pizzabrand. Vielleicht ist der durch meinen Rauch gekommen. Ja, wahrscheinlich, Lisi. Was ist denn jetzt? Jetzt kommen wieder die Chinesen. Jetzt ist da mal Ruhe. Nachtruhe und so. Das ist ja Kacke, das ist Kacke hier. Ich entwickle jetzt meine Taupe. Das ist gescheit wild. Gibt's keinen Ball. No ball. Mach das nicht schon wieder. Ja, die gehen einfach durch den Schutt, Alter. Ja, soll ich da runter in Deeps gehen und da auf den Boden da rein? Ja, fix, das ist der Film. Hau die rein! Solange keine Nackerten da sind. Was? War nicht so gut. Ein bisschen mehr Bier trinken haben. Ja, dann wär jetzt noch besser. Du hättest dann gesagt, solange keine Ausländer da sind. Nein, dann wird wieder Schiffe versenkt. Die Fans kennen sich aus. Wie in Benze West. Weil du auch fett warst wie ein versenkter Matrose. Haben und dann irgendwie. Ja, kommt auch vor. Sie sind verbunden mit der Ja, das war relativ enttäuschend. Taugt dir das? Taugt dir das? Gefällt dir das? Ja? Ist lässig, gell? Du musst das nicht so direkt machen. Jetzt bin ich geschamig. Was? Findest du sie auch so unbequem? Naja, so wie du da liegst. Pom, pom, Pummeluff. Pom, pom, Pummeluff. Die Musik ist eigentlich voll geil. Boxen die ganze Zeit her. Jetzt haut das Viech da auch noch her, ja, Alter, was geht? Jetzt schwebt das Viech. Was? Alter. Junge, schon wieder! Ich hasse dich, du Opfer. Mit dir dazu irgendwas. Ja. Ja. Der Grey Goose ist mittlerweile gestorben. Also für euch, die was nicht kennt, der lebt nicht mehr. The fuck? Nein. I don't get it. Ich auch nicht. Bisschen makaber. Was geht denn eigentlich? Was ist das? Wie ist das dann? Mister Weberknecht neben meinem Bier. Mister Weberknecht, geben Sie mir recht, dieser guten Welt nicht. Ist nun nicht schlecht. Jetzt geh ich schnell aufs Häusl, ich bin ja nicht der Gersl. Jetzt lass mich an mein Kreisl, Weberknecht, in diesem roten Beisel. Weil ich's nicht kann. Sicher kannst du. Wo steckst du? Kann noch wer irgendwie noch einmal draufstehen? Ja, Alter, der biegt auf deinen Schuh drauf, glaub ich. Wie geil hätt das gefunden, wenn sie in die Buschen gewartet hätt. Voll zahme. Oh! Der lebt noch! Oh je, und jetzt ist Dankeschön. Was ist denn, ey? Wo lebt denn der noch? Ich hab mich da mit meinem ganzen Gewicht draufgehaut. Oh, ich hab meine Tasche kaputt gemacht. Den hat's zerlegt. Wie geil. Der ist da rausgehupft. Geh, komm mit. Hau raus. Boah. Schau, Alter, dem hängt seine Hosen voll durch. Das wird sein Intro-Video. Ja, hörst jetzt auf zum Filmen. Was geht denn leicht? Du redst, du triggerst mich ein bisschen. Pokémon, gonna catch 'em all, it's you and me. I know it's my destiny. Gibt's so einen feinen Booty-Shot? Booty-Shot? Ja. Bleib stehen jetzt! Ist eh keiner da. Da ist nämlich ein Quapsel, Alter, das brauch ich auch noch. Und steht mitten auf der Straße. Jetzt chill mal! Ja, da geht's um wichtige Sachen wie Straßenverkehrsordnung. Da muss ich mich einreihen, ich muss schauen, ob da wer kommt. Eben, das brauchst du nicht. Sie ist besser so. Looten, looten! Warum lootest du das nicht, du Arschloch? Scheiß dir ins Gesicht. Aber du filmst die Scheiße schon wieder. Ich hab mir gedacht, du hast schon wieder ausgeschaltet, Alter. Jetzt wollt ich normal sein. Die Mucke macht mich crazy, Alter. Nein, das ist nur Rattaz und Kramurks. Das ist so Frühling. I can feel it, Alter. Rappi. Alter, jetzt greift der Hurensohn nach links, was geht denn da jetzt? Alter, der bald Quaxo-Time, Alter. Da ist er. Ja. Weißer Ford. Der Snippy Faggot. Wollen wir euch aussteigen oder nicht? Nein. Okay, dann lass mal die gute Musik weiterrennen. Ja, voll! Bombe! Scheiß! Let's go! Despot! Bist du deppert oder schnell hin? Halt die Wurst. Jawohl, ja, rennen Sie mal. Machen wir den Scheiß wieder mit. I'm ready. Ja. I'm ready when you are. Ja. Ja, aber du, jetzt benz! Ja, du hast doch schon reingehauen! Ja, jetzt geht eh so auch. Ja, fühl mich auf, ja. Benz, du hast den Lapras. Kein Lapras. Nein! Voll schwach. Sogar ich über Lapras. Ja, dann kaufen wir eins und schenken's mir. Schon gefordert eigentlich. Ah, ja, ich fordere schon die ganze Zeit. Ja. Das mehr. Da rülpst die Herzel raus. Junge, Skirt. Ich hab's. Ja, oh, schon wieder! Nein, ohne Scheiß, ich hab's rausgenommen und anscheinend hab ich's beim Rausnehmen draht. Wie kannst du mit 22 Jahren den Filter anzünden? Ja, den hauen wir gleich wieder raus. Ja, den hauen wir raus. Aufs Maul, Junge. Das war sicher der, was dort der Audi-Fahrer. Der Schierche. Der schierche Audi-Fahrer. Das ist jetzt der, ja, der ist wirklich sau hässlich. Hans, du gewinnst den Schönheitspreis dagegen. Das war eigentlich eine voll böse Beleidigung. Ja, so rennt's halt bei BMW. So rennt's halt. Schau mal. Aber ich geh mal raus, ich fahr einfach voll rein mit dem Auto. Ohne Scheiß. Das war das Herrlichste, wenn da jetzt noch eine Persönlichkeitsgeschichte draus wird. Das war halt im Hurensohn. Das schaut echt geil aus, wenn der eine. Stealth-Modus liegt da dran. Du bist der Deppert, wieso man das Stealth-Modus macht? Ja, ich muss Bier aufmachen. Ich hab gedacht, du musst jetzt da Genki rausholen und schießen. Ey, das geht so schwer über, ich sag's dir. Eigentlich kommt man ja so viel Ofen heizen, so mit der Musik und mitten in der Nacht da. Ein bisschen Giftle ist eh easy, easy life. Also das Lugia macht absolut keinen Schaden. Also mein Psiana ist am Stiesel. Der Macho mei boxt ordentlich rein. Alter! Alter, wir haben da leicht ein Porygon 2 reingehauen. Ich? Willst mich heckeln, Alter? Wie geil ist denn diese Scheiße? Ich hab sogar zwei. Es hat ein paar Änderungen gegeben, die ziemlich lästig sind. Im Prinzip ist das Spiel gleich geblieben. Leider können wir euch die geilsten Änderungen nicht sagen, weil für die müsst ihr jetzt früher sein. Aber da haben wir noch keine Zeit gehabt. Das sind die sogenannten Raids. Alle paar Stunden taucht so ein riesengroßer Boss auf, den was man gemeinsam kämpfen muss. Den muss man besiegen und dann kann man nachher fangen. Der absolute Hype ist grad, dass legendäre Pokémon im Raid spawnen. Aber wie gesagt, das geht alles nur vor 10 Uhr. So, wir melden uns da jetzt mit einer Live-Footage vom Pokémon Go Raid. Es ist mittlerweile der nächste Tag, der Hans und ich sind leicht lädiert, weil wir gestern ein bissel zu viel Safteln getrunken haben. Aber trotzdem sind wir schon wieder für euch am Start und schauen, dass wir da ein paar Sachen legen. Jetzt müssen wir nur mal schauen, wo die Kollegen sich alle hingepackt haben. Es gibt nämlich hier bei diesem wunderschönen Schloss einen Arctos, einen legendären Vogel. Und damit du diese Viecher besiegst, brauchst mehrere Leute. Ja, das schaffst du nicht alleine, das schaffst du nicht zu zweit, das schaffen wir Bracken mit Habis alleine nicht. Wir brauchen andere dazu. Ich weiß nicht, ob die ganz d'accord sind, dass wir's filmen. Ich werd für euch mal das Beste geben und vor allem dem Maxi sie geben. Schauen wir mal, was ausschaut. Wir haben den Hans, der Hans ist voll drauf, der Hans hat sich heute schon Knofenser gefangen. Hat sich schon Knofenser gefangen, der hat sich schon mal ein Schnürl gezogen heute auch, der Bench 2. Wie geht's euch? Wie geht's dem Koder? Er wächst und gedeiht. Aber ein bissel find ich alles lustig, dass wir grad vorher ein bissel Jungle gepresst haben und dazu überfahren, Hauptsache Hochzeit, wir sind da Pokémon spielen. Nur weil die Hochzeitsbilder dann noch dazu stehen. Das war richtig lässig. Ich überhaupt nicht. Da gehen wir's an. Was ist mit dir? Hans, beim Arctos fangen, du solltest curven, gell? Dann hast du Ich kann nicht curven, ich bin angesoffen. Außerdem das erste Arctos hab ich auch ohne Curven gefangen. Also, jetzt hab ich grad aus Versehen eine Ananas reingehauen. Drei Bälle hat er noch, Hans. Gib dein Bestes. Oh, das Arschloch! Das wehrt mich an auch noch. Ja, ja. Bist du deppert? Letzter Ball. Ja, das war wieder nix. War wieder nix. Nein. Letzter Ball raus. Was ist mit dem Bench schon wieder? Was? Der Bench so. Nein, und der curvt grad Vollgas ein. Ja. Und so, was, letzter Ball? Also, ja, Blutzug. Du brauchst so lange mit. Ja, das hat funktioniert, also. Eine statt drei. Ja. Nein, das war Blödsinn. Ja, aber der Pressure is real, Alter. Oder wenigstens so eine geile Sadomaso-Maske mit so einem Knautschballen in der Guschen, wenn er drauf. Nein, so, wie heißen die? Sturmhorn, oder wie heißt das? Ja, Balaklava, na, Baklava, ich hab keine Ahnung. Baklava ist was zum Essen, ja. Das mit Honig. Ein Baklava holen wir auf, Alter. Ich bin halt voll sweet. Das machen wir in der Zukunft einmal. Das ist das Minimum. Erst, Alter, komm jetzt einmal, du depperter Vogel. Ja, mit meiner Taktik dauert das halt alles ein bissel länger. Aber dafür hab ich noch keinen einzigen verschmissen. Nix vernudelt. Heute in der Früh. So, letzte Chance. Wahrscheinlich wird's nix. Das ist was? Ich bin dort im Okay, the tilt is real. Ich danke meinem Kameramann. Bitte. So, Hans, macht's dir Spaß? Voll. Mir macht's richtig Spaß. Ich hab mir stolzes Hornliu gefangen und ein Knofenser. Du kriegst? Vogelvieh. Arctos. Hans, du kriegst? Natürlich nicht. Natürlich nicht. Was ist, Burschen? Gehen wir morgen ins Lugi an? Also, Leute, das ist ein Raid. Das sind Leute von einer Kirche. Ja? So schaut das aus. Wir sind sehr religiös, darum haben wir sie alle von der Kirche. Genau, genau. Ja, nein, ich glaube, circa 25. So, Maxi, komm mal her. Fangst du jetzt einen Lugia? Ich hab schon zwei. Hast du zwei? Fang einen Floh. Ein Floh? Kann ich dir ein paar mitbringen mal? Christian, du, hau doch nicht an. Hast du schon ein Huhu? Ah, Blödsinn. Ja, ja, schon Lugia. Da hinten sind meine drei Praktikanten. Die sind eher Schwarmsans. Außer dem Benz. Ich muss leider meine Maske nicht auf, sonst tät ich mich eh selber einmal filmen. Also, hast du Maske? Ja. Ach so, dass die Zuschauer nicht gleich verschreckst, oder was? Genau. Genau, ich mein, ja, der Maxi rennt nur davon von mir. Der geht auf Vollgas mit seinem Finger. Das ist ein Krampf drin. Das ist einfach Fingerfertigkeit. Ja. Oh, jetzt wird's aber knapp. Fuck. 6, 5. Jawohl! Boah, bist du Der, bei dir hupft er noch. Ja, ja, aber hat's. 4 Sekunden. Was zur Hölle? So, wir schauen jetzt dem Herrn mit dem Vogeltanz zu beim Fangen. Ich seh eh nix. Das spiegelt eh viel zu viel. Großartig. Das gibt's ja nicht. Was hast denn du für ein gespiegeltes Handy? Eins, wo ich meinen ersten Ball fang. Du Hund bist so Arsch. Das gibt's einfach nicht. Bei mir ist Zeit angerannt, gell? Ich gratuliere dir ganz herzlich zu deinem großartigen Fang. Der Freut mich sehr für dich. Ja, alles Gute. Ja, bin ich drin. Alles easy. War einfach schon so verdammt gut gegen Arctos und so. Das hat einfach alles getankt. Jetzt einfach nur. Kannst du eigentlich mitnehmen, was du willst, das Wichtigste ist bei dir. Lutz, du tust einfach nur dodgen, okay? Ja, passt. Er hat nämlich Level 11. Ja, ja. Let's go, Level 11. Ja, der will aufsteigen. Mit 10.000. Ja, weiß ich nicht, ja. Ja. Ich tu, ich ja, jetzt druckst du. Jetzt tust du nur seitwärts hupfen. Jetzt hupst seitwärts. Nein, nein, das sind eh Leute da. Jetzt sind wir schon. Warum bist du immer einig? Bin schon auf Pipi. Das schaut mich schief an, Alter, das schmilzt ja. Das geht schneller hin, bis du deppert. Lutz, wie viele sind da schon verreckt? Ja. Alle. Alle? Ja, gleich mit einer neuen Palette rein. Wo, wie? Nein, ich hab noch eins, hab noch eins. So, ist eh schon am Arsch, ne? Alter, bist du deppert? Ich hab zwei Viecher gebraucht. Ja. Das ist eine Challenge für dich. Ich hab 17 gebraucht. Du hast 17 Viecher? Nein, weiß ich nicht, aber irgendwie so halt. Das ist wurscht, aber 10.000 XP, das ist Ist der Tilt real? Schaut's beim Benze aus, wie viele Bären hast du noch? Bären, genug. Bälle? 3 und 5, einfach nur dann irgendwo hin. Aber Alter, wenn's da los ist, fängt der Gregor an Kidsi. Ja, ich hab das nicht. Schau, das bricht immer aus bei mir. Ja, sicher, bei mir auch. Gibst du mir Beeren? Goldene Himbeeren. Goldene hab ich ihm gegeben. Sehr gut. Ja, einen Ball hast du noch. Schau, dass du ihn triffst. Bist du Depp? Alter, wie gehört mich? Wie ist der Tilt, Hans? Ja, noch nicht so arg. Ist das heute der erste Tag? Oder gestern? Ja, ich glaub, heute, gell? Heute. Aber wenn ich gar keins erwische, dann ist es ein bisschen scheiße. Auf der Hochzeit dann. Auf der Hochzeit dann, ja. Einer gecrasht haben wir eh schon für den Arctos. Was sagst du denn zu deiner Acid Experience? Meiner Acid Experience? Was ist eine Acid Experience? Na, weiß ich nicht. Ja, ist eh recht nett. Also ich kann mir schon vorstellen, dass das Spaß macht, nur bin ich halt Level 11 und kenn mich halt gar nicht aus. Also ich mein, aber ja, recht nett. So, jetzt zeigst du uns noch dein Arschloch und dann fahren wir heim. Du bist deppert, Alter. Benz feiert das Myrapla so schwer an. Feiern so schwer an. Du bist doch so der arge Myrapla-Fan. Ja, eh, aber das jetzt also feiert so schwer ab. Nein, abfeiern. Ja, eh, aber gescheit anfeiern. Du bist einfach schwer behindert. Feiern so schwer an. Alter, fein aufs Fleisch feiern. Anschweren. Ja. Oh, schwer. Schwer. Ja, passt was. Was ist mit dem Spaß? Das war's.